Das Verb befehlen Indikativ Befehlen Präsenz Präteritum Perfekt Er sie es hat befohlen Präsens Indikativ Singular Ich befehle Du befehlst Er sie es befiehlt Plural Wir befehlen Ihr befehlt Sie befehlen Präsens Indikativ Erste Person Singular Ich befehle dir, deinen Vater anzurufen Ich befehle dir, deinen Vater anzurufen Präteritum Präteritum Indikativ Singular Ich befehle Ich befehle Du befehlst Er sie es befahl Plural Wir befehlen Wir befehlen Ihr befehlt Sie befehlen Präteritum Präteritum Indikativ Dritte Person Singular Der Offizier befahl seinen Soldaten, eine Pause einzulegen Der Offizier befahl seinen Soldaten, eine Pause einzulegen Perfekt Perfekt Indikativ Indikativ Singular Ich habe befohlen Du hast befohlen Er sie es befohlen Er sie es hat befohlen Plural Wir haben befohlen Sie haben befohlen Perfekt Indikativ Zweite Person Singular Hast du den Angriff befohlen Hast du den Angriff befohlen Plusquamperfekt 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 Indikativ Indikativ Singular Ich hatte Ich hatte Befohlen Du hattest Befohlen Er sie es hatte Befohlen Befohlen Plural Wir hatten Befohlen Ihr hattet Befohlen Sie hatten Sie hatten Befohlen Plusquamperfekt Indikativ Dritte Person Singular Der General Der General hatte den Rückzug Befohlen Der General hatte den Rückzug Befohlen Der General hatte den Rückzug Befohlen Futur 1 Futur 1 Indikativ Singular Ich werde Befohlen Du wirst Befohlen Befohlen Er sie es wird Befohlen Plural Wir werden Befohlen Ihr werdet Befohlen Befohlen Sie werden Befohlen Futur 1 Indikativ Dritte Person Plural Die Generäle werden den Rekruten Befehlen die Küche zu putzen Die Generäle werden den Rekruten Befehlen die Küche zu putzen Die Generäle werden den Rekruten befehlen die Küche zu putzen Futur 2 Indikativ Singular Singular Ich werde Befohlen haben Du wirst Befohlen haben Er sie es wird Befohlen haben Sie werden Befohlen haben Er wird es ihnen bestimmt schon befohlen Sie haben beeinflusst Befohlen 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 Vielen Dank.